Bist anscheinend auch jetzt ganz gut aufgehoben beim Kämpfen. Oh! Zerberstung. Willkommen, liebe Leute, zu einer neuen Folge von den Quick Survival Games, und zwar schon die 5. Folge. Ich spiele jetzt in der ersten Runde. Ich habe mich dazu entschlossen, dass ich immer 2 Runden bringe. Also jetzt nicht immer, aber wenn zum Beispiel ich schulisch ein bisschen Stress habe, dass ich jetzt vielleicht nur mal eine bringe. Wenn ich viel Zeit habe, mal 3. Aber sonst eigentlich sollten immer so 2 Runden kommen, weil es nur eine ist vielleicht ein bisschen wenig. Und ja, liebe Leute, jetzt sind wir hier in der ersten Runde. Und wir haben einen netten Spawn. Ohne Schwert aber leider. Ich sehe hinten noch eine Kiste. Hä, da ist doch immer eine Kiste. Ist hier eine Kiste? Okay, ist hier keine Kiste. Okay, und ab jetzt ist der Moment gekommen, wo ich unbedingt ein Schwert brauche. Weil sonst ist man hier Fischfutter. Ja gut, habe ich gesagt. Ja gut, das habe ich. Okay, ich bin leicht am Arsch, glaube ich. Ich bin am Arsch. Ich bin sowas von am Arsch. Ich bin sowas von am Arsch. Kommt man auch nicht drauf, oder? Lol. Lol. Okay, die Kiste hat mein Leben verändert. Ich liebe diese Kiste. Okay. Du willst Probleme bereiten. Oh mein Gott, der hat Probleme bereitet. So. Alter, der war ganz gut, aber ich war auch schlechter equipped. Hat Eisenbrust und halt die andere restliche Rüstung auch gehabt. Das heißt, er war besser equipped. Und Steinschwert, ich Holzschwert. Also glaube ich schon, dass er mich hätte kriegen können und müssen. Das ist die andere Frage. So, die Kiste wird nie gelootet, Alter. Niemand schaut hier in die Kiste rein. Okay. Ist ja egal. So, den ganzen Crap kann ich weghauen. Und ja, liebe Leute, hier ist ein Pfeil, den kann ich aufsammeln. Hier ist noch ein Pfeil, den kann ich auch aufsammeln. Lol, schaffe ich den? Ich glaube nicht. Okay, er ist aber schon low. Er ist low, das ist ein gutes Zeichen. Aber ich bin genauso low, das ist jetzt kein gutes Zeichen. Ich bin auch gerade leicht angespannt. Er geht hoch. Fighten die? Fighten die? Ich bin mir nicht sicher. Da ist im Boden. Da ist im Boden. Alter, das ist immer scheiße. Jetzt ist er nicht mehr im Boden. Weil die machen dann automatisch Criticals. Wenn sie im Boden drin buggen. Ich hasse solche Leute. Aber du bist anscheinend auch jetzt ganz gut aufgehoben beim Kämpfen. Oh! Zerberstung. So, ich bin extrem gut equipped. Aber meine Bauskills sind nicht vorhanden. Ja! Er lockt sich aus. Oh mein Gott, 2 verbleibende Spieler. So, das TNT kann ich noch aufsammeln. Ich will wissen, wer das ist. Good luck, schreibt er gleich mal. Schreibe ich auch zurück. Good luck. Okay, GK, okay. Leute, die erste Runde, ich habe zwar jetzt nicht so viel geredet, aber ich habe aber ich habe schön gekillt. Hier laden immer die Chunks neu. Ich weiß nicht warum. Und ja, liebe Leute, jetzt schauen wir, dass wir den Endfight auch schön gewinnen. Ich bin bestens equipped. Alles, was man haben kann und will, habe ich. Und ich glaube, ich gewinne hoffentlich. Wenn ich 10 Harder schaffe, was kriege ich dann? Oh, keine 10 Harder, aber trotzdem JJ. Aber trotzdem, ich finde, die Endkomma war schon ziemlich nice. Was schreibt er zurück? Ich warte noch. GG, ja. War auf jeden Fall eine coole Runde. Und dann sehen wir uns gleich in der nächsten Runde wieder. Willkommen, liebe Leute, zur zweiten Runde von den Quick Survival Games Nummer 5, also Folge 5. Ich spiele jetzt auf der Super Mario Map. Ich finde die ziemlich nice und auch ziemlich gut für Quizkick geeignet. Und ja, da kommen wir zu einem kleinen Thema, das ich jetzt hier in der zweiten Runde auch so etwas ansprechen will. Und zwar
halt die Maps von Kurski, weil es gibt Maps, die sind wirklich gut geeignet für Alter, was denkst du eigentlich? Und es gibt halt wirklich Maps, die sind gut geeignet für QSG. Es gibt aber auch Maps, die sind, finde ich, jetzt nicht geeignet für QSG. Man muss, also da hat jeder seine, hat jeder seine eigene Meinung. Was ist da los? Kann nicht mehr sprechen. Leute! Was, das ist so ein scheiß Gomme-Bug. Ich hasse diesen Bug. Den habe ich schon mal gehabt. Und die ganze Zeit zurückgebackt wird. Da kann man nicht laufen. Also ich hasse sowas. Ich hasse Bugs in einem Spiel. Und ja, liebe Leute, jetzt haben die Bugs aufgehört. Ich finde einfach, es gibt Maps, die sind einfach gut geeignet für QSG. Es gibt Maps, die sind einfach nur scheiße für QSG. Super Mario finde ich hier ist gut geeignet für QSG, aber da hat jeder seine eigene Meinung. Ich finde sie halt gut geeignet. So. Bad Boy, lalalala. Gut, ich bin jetzt auch ganz gut equipped. Goldkrone aufsetzen, dann gewinnt man natürlich. Die backen aber ein bisschen sehr runter, die Teile, die Items. Wow! Den habe ich. Ja, den habe ich. So. Jetzt habe ich 18 Pfeile rausbleiben. Und TNT habe ich nichts, aber da die backen einfach richtig. So, 2 Minuten geht die Runde schon. Es geht 4. Alter, das Leben. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 Leute nur noch. Das ist amüsant. Gleich sind es weniger. Aber wer wird sterben? Okay, er ist gestorben. Das sind wir uns jetzt einig, glaube ich. Dass er gestorben ist. So, das tun wir auf 3. Angel. Benutze ich eigentlich nicht so oft, ganz ehrlich. Also ich kann auch mit Angel. Also ich bin. Oh, 42 Pfeile. Also ich bin jetzt nicht der übelste Barbo mit der Angel, aber jetzt auch nicht so schlecht. So, ich sage jetzt mal mittel. Also ich stufe mich jetzt nicht so gut an mit der Angel. Aber wir sind schon mal im Deathmatch, das heißt ja was. Schauen wir, dass wir auch gewinnen. Alter, so. Alter, warum geht jetzt die Waschmaschine auf richtig Turbo los, Alter? Warum? Alter, das hört man so fix in der Aufnahme. Es tut mir gerade so leid für euch, weil die Aufnahme bis dato ist gut. Hier ist der erste, der stirbt. So. Das ist der erste, der gestorben ist. Leute, es tut mir echt leid. Hier hat die Waschmaschine bestimmt. Leute, kommt! Yeah, man! JJ. Beide Kills habe ich bekommen. Das war richtig nice, die Runde. Und ja, liebe Leute, sie war auch jetzt HKS, Hex, Skills. Skills kann ich schreiben, gut. Alter. Skills. N-Skills. Was ist? Rudi Killer Run ab. Alter, mich beschimpft jeder als Hacker. Warum bitte? Ich hack ja nicht. Man sieht hier irgendwo Hacks. Menü. Wo sind da meine Hacks? Also ganz ehrlich, Leute. Ich weiß nicht, warum mich alle als Hacker beschimpfen. Aber egal, wenn es euch gefallen hat, diese zweite Runde und auch dieses gesamte Video, würde mir eine positive Bewertung sehr freuen. Und dann sehen wir uns hoffentlich im nächsten Video wieder. Macht's gut und ciao.